Ciao, hallo, hoi, hello, saluton! Ich bin Darlecchino. Und bevor ihr das Video schaut, wären wir extrem froh, ihr würdet uns abonnieren. Wenn ihr schon dabei seid, klickt doch gerade auf „Gefällt mir“. Ich wünsche euch jetzt viel, viel Spaß beim Video. Tschüss! So, meine Lieben, für mich geht es jetzt dann los auf Finnland. Ich bin schon recht gespannt auf das ganze Helsinki. Wir werden einige Tage in Helsinki bleiben, aber nachher gehen wir an Esperanto Weltkongress. Mal winken. Wir sind angekommen, ne? Yes! Hallo zusammen, wir sind jetzt in Helsinki angekommen, in so einem von diesen Schnellhotels, die es da gibt, wo man mit einem Code kann sein Zimmer betreten schlussendlich. Die Zimmer, also wir haben jetzt eins für 3 Leute. Sie sind sehr, sehr klein, die Zimmer allgemein, also wenn ihr jetzt gerade seht, oder? Man kommt eigentlich da durch die Tür rein und dann ist man schon gerade im Hauptzimmer. Das ist das Doppelbett, wo meine Eltern dann drin schlafen, oder? Es hat dann auch so ein Bild, was auch immer, mit nackten Frauen, wunderbar. Der Fernseher ist eigentlich auch gerade bei den Eltern, was mir eigentlich gleich ist, weil ich will nicht Fernsehen schauen. Ja, da hat man noch so Gepäckdinger, 2 Kleiderbügel für die Eltern. Und dann haben wir da einen kleinen Tisch, noch mehr Kleiderbügel und einen Föhn und einen Kübel. Das ist ein grosser Spiegel und eine kleine Kochnische. Man hat wirklich eine Mikrowelle, einen Wasserkocher, es hat Instant-Kaffee, es hat Tee, es hat einen kleinen Kühlschrank. Wie ihr seht, hat es in diesem Kühlschrank auch schon ein bisschen Schimmel im Ecken, was ich ehrlich gesagt nicht so schön finde, aber das ist okay. Gibt Schlimmeres. Wir haben hier unser Bad. Es ist wirklich alles sehr eng, es ist alles aus Plastik. Aber es tut seinen Zweck. Es hat eine Dusche, es hat ein Brünneli, es hat etwas zum Ansputzen, es hat da das normales Waschbecken und ja, halt Plastikbecher und 2 Badetücher. Also eigentlich ist alles da, was man braucht. Also bisher ziemlich ganz okay. Ich habe nur noch nicht herausgefunden, wie man das Licht vom Bad an- und ausschalten soll. Naja. Da hinten ist mein Bett. Das ist vorher so ein Gestell gewesen, wie ihr da seht. Das ist so eine Art kleines Gestell, wo man kann schlussendlich nachher in ein Bett umwandeln, oder? Und das ist jetzt mein Bett und mein grosser Puff, den ich jetzt da habe, weil wir haben ja keinen Schrank zum Zeug drin tun, also ist jetzt alles mal da auf einem Haufen. Ja, das wär's so gewesen. Das ist der erste Abend. Eigentlich im Großen und Ganzen. Ich zeige euch jetzt noch schnell die Aussicht, die wir da haben. Das ist eigentlich recht schön. Wir können das Fenster leider nicht aufmachen, sonst würde ich euch alles zeigen, aber dort hinten, man sieht es jetzt gerade nicht so gut auf dieser Aufnahme, aber es hat so eine Art Schloss und ich zeige euch das dann morgen. Ich wünsche euch eine gute Nacht, viel Spaß. Grazie mille! For watching the race. Please subscribe.